Zurück im vertrauten Heim, ja, pass auf. Iron Fire Pit. Gehärtete Lava. Old Wood Wall. Golden Wall, das ja. Oder ein Regal. Die explosive Bombe. Flare. Taugt die was? Hab ich die nicht gehabt? Force Bomb. Da wär blaue Blumen. Oh Gott, die hab ich gar nicht. Hast du blaue Blumen? Wir haben grad rote und gelbe, aber blaue? Blaue Blumen waren mir nicht bekannt, da die Song. Rock the Rock haben wir nicht. Scales. Die kriegen wir von den Fisch, gell? Aber Rock the Rock. Wer bläht denn da so? Lumpi, du Saubier, da is er. Lumpi, der schluckt die. Und er jagt die Bestie. Durch die ganze Welt. Ach, Stone, jawohl. Was möchtest du von mir? Und jetzt kommen wir noch, oder was? Mehr Meter, was? Pass auf. Der Strand, wo war denn der? Wobei, den sollt ich doch aufsuchen. Da is ein Bett. Krieg ich ein Betterl? Da wär Bräude. Geschredderte Blattl, die kriegen wir zusammen. So, schreddern wir Blätter. Und bauen wir ein Bett. Und die bessere Heilung. Etwas Wasser. Schwammerl, Blüme und Wasser. Haben wir Wasser? Nein. Okay, fix, nix hab ich dabei, gell? Aber ich krieg ein Bett. Immerhin. Denn ein Bett wär nett. Der Teleporter. Den hab ich freigeschaltet. Geil. Warte einmal. Ja, der Teleporter. Obsidian Slabs. Und die Slabs krieg ich woraus? Ah, die Blöcke. Aber, mein Betterl, was tut do drinnen? Ja, do hummer schon die Sau. Ein Dust Truffle. Unverschämt, geh schon. Ein Coin. Was tu ich mit diesen Coins? 16 Coins hab ich schon. Blueprint. Bei der Arcstone. Sechs Stück, gell? Scaldstone. Meine Diamanten kann ich gleich wieder durchhauen. Da ein bissel Wasser, gell? Bei der Diamanten. Und dann wollt ich jetzt. Was wollt ich denn jetzt? Der Teleporter. Obsidian Slab. Und, hab ich die nicht? Obsidian Vault Slab. Oh Gott, das ist ein Unterschied. Die werden ja gleich sagen, das Obsidian. Aha. Dann machen wir die, wenn er meint. Für das Obsidian-Schwert. Das haben wir. Miro-Ei. Ein Miro-Ei haben wir dreimal. Ja, pass auf, mein Betterl, wo du in diese. Jetzt hab ich groberweise erstmal da her. Okay, Mann. Am frühen Morgen, keine Sorgen. Der braucht da, weil dafür geh ich ein bissel raus. Denn wir benötigen Rockstar Rock. Und dabei müssen die an den Strand. An den Strand war ich schon mal. Ich glaub, mehr in die Richtung. Strand, ich komme. Wobei, da ist der Sumpf. Ja, was bist denn du? Ein Trogg. Ja, du gescheite Sau. Um Gottes Willen. Der hat eine schlechte Laune. Ja, dieser Rüpel, der haut mich zusammen. Hey, Troggi! Oh, die Socke, wie schaut denn aus mit den zwei? Und, wo ist er? Einfach davon. Das ist die Bombe. Was kann die? Und? Das war alles? Freunde Autobahn, der Strand. Wobei, so weit Strand is es gar net. Aber da gibt's den Rockstar. Ja, Krabben, was hat denn das? Da noch net. Jawohl. Rockstar Rock, für was hab ich den braucht? Für die Rüstung, oder? Pass auf. Hühnerbeinchen, her damit. Ich friss ma. Ja, Trüffel. Da hinten wohnt die Sau. Was is das Weiße? Ach so, war der Fehler in der Matrix. Was hast du da unten? Ja, ein Miro. Also, es konnte mich nicht blenden. Obsidian. Scheiße, weil ich grad da bin. Da muss ich gleich mal weghauen. Ich hab kein Blatt mehr. Scheiße. Und da war er wieder randvoll. Oh, Miro, Baby. Bitte unverschämt, eine Bombe zu verdauen, die nichts bringt. In dem Fall einfach grad zuhauen. Ja, ein Kistel, schau her. Die wilden Blumen, Katapulten. Aber die Kohle da nemm ich mit. Und, bist du fertig? Kein Blut mehr. Bei der Muschel brauch ich gar nicht. Und für Obsidian hab ich kein Blut mehr. Pass auf, den Guckel, hau ich weg. Den Mann überleb ich. Aber wie schaut denn aus? Brauchen wir Stein? Weil wir grad da sind. So, er braucht ein bissel. Und dann zieh ich ab. Etwas Wasser wollt ich auch noch. Alter, Bladel, Victor. Und da sin mer widder. Im vertrauten Heim. Er brutzelt noch. Da geht's gleich munter weiter. Alter, das Holz do hau ich mol durch. Die Federn kannst aa verholzen. Gehärtete Lava, aha. Alla, Burm, die Bombe do, sinnlos. Viro-Ei, wie viel hab ich jetzt? Genau vier. Dann fehlt mir grad noch der Rainbow. Rainbow, ich komme. Brauch dein Schwanzerl. Ja, bitte, wo findest du den? Im Gebirge. Und Gebirge war mehr da hinten. Das heißt, wir galoppieren einmal da hinten. Und nicht vergessen, ein Wasser brauchen wir. Ja, Water. Kommt ja genau richtig. Dann bleib auf deine Lastschöpfer. Ja, den nehmen wir mit 50 mit, oder? Würd ich sagen. Und 50, passt schon mal. Also, Wasser hab ich. Und Mister Rainbow. Das letzte Mal hab ich noch gesehen. Mister Rainbow? Nein. Okay, Cowboys. Die verzweifelte Suche nach Rainbow. Wo ist ein Trüffel? Der müsste da drüben sein, oder? Was hast denn du? Rainbow, wie schaut denn aus? Kein Schwanz da. Da drüben beim Peakstone. Beim Peakstone ist er daheim. Müsst sehen. Und Mister Rainbow. Nicht der Goaßbock, jeder. Wir haben die Schnauze poliert. Aber der macht gut Schaden. Und vier Stück hab ich braucht. Hätt er hergefotzt. Wenn das dumm ist, kriegt wahrscheinlich immer grad einen Schwanz von dem. Wer ist denn das da? Ein Fremdling in meiner Welt. Toolmaker Villager. Wo bin ich denn hier? Toolmaking Spezialist. Er? Wo bin ich dann? Erhöhter Damage. Jetzt haben wir die Schweine, ja? Eine Schweineprügelerei. Also, hi san s'. Een Schwein hat er noch. Schwein, ich bin noch net dot. Ja doch. Aber du bist dot. Oh Gott. Dieser Depp. Raving Rockstars. Komm, wir gehen um. Eigentlich wollt ich grad zum Rainbow. Also Rainbow, bei dir schöner. Do hab ich drei Stück. Bumm, een brauch ich noch. Jetzt is aa en Rainbow. Bleib stehn. Rainbow, mir wurscht, wer du bist, bleib mir do. Komm, ich muss durch. Und jetzt traut er mich nicht. Toll. Do hab ich en Geweih. Moment, do is er. Den brauch ich. Ja, ich sag mal, die Schwanzler krieg ich grad von dem Blauen. Ach so, das is der Rainbow und das is der Rambo. Das is ein Unterschied. Okay, Mann, ich hab's. Dann gönnen wir jetzt mein Obsidian-Schwert. Wenn ich bloß jetzt. Kein Blut. Ja, dann ballert die, was ballert die weg? Die Blättel. Bumm, jetzt hab ich's. Mein Schwert aus Obsidian. Jawohl. Darf der mal ausprobieren. Ja gut, macht deutlich mehr Schaden, gell? Und noch ein Rainbow. Keiner mehr. Okay, Mann. Zurück ins Heim.